Hey, Yo Leute! Was geht? Euer fresher F-F-F-Fresher Kai am Start Jetzt wird ne Runde online gespielt Na klar, was denn sonst, man Team-Team-Death-Math Bla bla bla, Schwanz im Mund, Alter Geflaut, man, Ello-Tricks Tut mir leid Na ja, was geht, man Boah Jetzt werde ich von der Seite gepflegt Nein, man Sechdelahne, Alter Schnell machen, man 20 Sekunden Da werde ich gefickt Holy, Alter Ich hab mir noch gar keinen Scharmut, Alter Wenn's geht, spiel ich mit ne' anderer Waffe Von dem her, kackt drauf Rechtzeitig geschafft, na klar Ich bin echt der, der Bi-Ste, der Bi-Ste, ich bin Bese During. ja abonniert mich mal abonniert mich mal ich schwöre ich bin der beste man es geht nicht anders okay wisst ihr müsst mich abonnieren holy shit halt da will ich jeden wachstuhl mann allgemein okay atlas los das sind die Huenböne fuck von hinten man was ist hier oh nie alter fuck man wo ist der Mann wo ist der Mann fuck alter dreckiger Camper schreckige Missgewirr haha ha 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 so ein Hund das ist schlecht das ist schlecht nein sorry tut mir leid wow ich musste sich an meine neue Fernseher gewöhnen naja von meinem Bruder kurz ausgeliehen vor zwei Tagen oder eines wird schon das besser ich bin hier verkackt wenn du auch ha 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 scheiße man ziele vielleicht ziel neutralisieren feind was zu dreckiger Hund dreckiger Hund Mann verbündete Drohne über uns zick zelan halt komm wo ist der Dreck zack ich hab ihn an den Eier jetzt hoch ja Mann Pauli ein vorbeigeknick danke der Dreck der Dreck der Dreck der Dreck der Dreck der Dreck scheiß rot kack der Dreck der Dreck der Dreck man ich hab die Waffe weg wir sind auf die Weite was willst du tun alter von dem feindliche Drohne über uns nein man zick zelan zick deine fette Mutter drecksack dreck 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 sick das man man ein richtiger Bödelweg oh wie alter wir haben euch nicht ohne Grund angeheuert fuck alter ich schon wieder so egal man nächstes mal wird besser holy shit motherfucker verlass man yo leute das wars da mal wieder von dem Video hat mir richtig Spaß gemacht obwohl ich richtig verkackt hab so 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 so